Harry is the Electro Rammstein-Fan In his caravan, it's the future man Hallo Leute, und dann aber gleich wieder einer Ich bin hier Aber dass ich einen Schmetterling trage Heißt nicht, dass ich glücklich bin Grace, das weiß ich nur zu gut Ihr Kinderwunsch macht sie als Mensch aus Aha, hat sie angepasst Aber biologische Loyalität bringt uns gegen den Rest der Welt auf Den wir doch gleichermaßen lieben sollten Ballaballablu Ihre Armut ist ein Zeugnis dafür Aber ihre Stimme inspiriert die Menschen Ich bitte sie einer viel größeren Familie beizutreten Obwohl ihr Körper sie im Stich gelassen hat Werden sie in uns weiterleben Haha, so, der Pfarrer Diesmal schaffe ich ihn, Leute Diesmal fange ich ihn Diesmal fange ich den blöden Pisser Oh, du musst brennen Oh, du Pisser Brennen, hab ich gesagt Guck mal Redig spanisch, redig spanisch Du Ihr blöden, kleinen Arschfressen Alter Ich treffe ihn gar nicht What the fuck Okay Ich hab ihn nicht gesehen Letztes Mal, wenn ich gestorben bin Ist da unten Verkaufsautomat Alter Wieso zum Teufel Kann ich das nicht Einsetzen gegen die Geh, das geht in diesmal ist besser nicht Das wäre ärgerlich Das wäre sehr ärgerlich So, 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 so Muss halt, ihr muss halt, ihr muss halt, ihr Ganz ruhig Oh fuck Also, Moment Ähm Ach, scheiße Bienen Bienen Ja, Bienenangriff Hahaha Scheiße, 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 scheiße Fuck, alter, fuck Ich werde hier angegriffen Ich werde angegriffen Oder aber Ja, hier auch Mist Aber das kann doch nicht sein Haha Das sag ich mal erstmal alle anderen weg Bevor ich unseren Scheinheiligen hier töte Zumindest, äh, versuche ich's Äh, ja Los, Angriff, meine kleinen Schätzchen Haha Nichts, na toll, klasse, danke herzlich Ist hier noch irgendwas zum Heilen oder so? Da ist der Pfarrer Moment Elektro plus Speed Elektro, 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 elektro Da ist es doch So, jetzt auf seine bescheuerte Drohne Immer auf den Boden der Tatsachen zurück, mein Freund Haha, fallen die da an ihn dran Geil Wie geil Er ist doch einer, oder? Fehlen mich, denen fehlen mich, denen fehlen mich Oh, fuck Oh, geh mal weg Ich will hier raus Diesmal bekomme ich dich Diesmal Oh mein Gott Scheiße, lad doch nach Lad doch nach, du Arsch Das letzte letzte Mal hab ich aber auch gedacht, dass ich's schaffe Oh, scheiße Lad jetzt nach, du Affe Hier, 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 hier Ja, cool Verwandtskasten, Verwandtskasten, Verwandtskasten So, weiter geht's Ja, das war unfair Ist aufgeschissen Die sind zu, weißt du, was ich, 10 und ich bin alleine Komm jetzt Komm ruhig, muss das sein So, wo ist der Arsch? Wo ist er? Ich hol dich runter Äh, das klang jetzt hier, wie viel wärst Da ist er Mist Haha, ja Bam, Alter, auf den Kopf In your face Du bist tot, mein Freund Das kannst du ja mal so abhaken, dass du noch oben wieder hoch kannst Und Ciao Au, verflucht, ey Das war Simon Die Popensteuerung sollte sich hinten befinden Aber eins noch Sobald du anfängst, Dionysus Park abzusaugen Bleibt es nur ein winziges Zeitfenster, um dich dort reinzukriegen Hä? Ich hab nicht mehr viel Luft, aber ich halte durch Mach dich bereit, bevor du den Schalter umlegst Du kannst nicht Ich will jetzt nicht noch rennen müssen Ach, egal Ich gucke jetzt mal so mal durch hier Bäh, bist du widerlich Oh, da Loch im Kopf Oh, wie geil Okay Ja, sorry, dass ich gestern nichts hochgeladen habe Das hier nehme ich gerade am Donnerstag auf Also Gestern Und Ja, ich hatte einfach keine Zeit Und irgendwie auch keine Lust Weil der scheiß Pfarrer mir vor auf die Eier gegangen ist Okay Hier, geile Kirche Wird sehr, äh Zahlreich besucht Bäh Ähm Ja Okay Das werden wir mal sehen Ob du dich wirklich nicht antatschen lässt Blöde Kuh Du musst mir auch immer das Gegenteil beweisen müssen, ne? Okay Äh, weiter, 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 weiter So, was haben wir hier noch? Kerzchen, Kerzchen, Kerzchen Eine 5 Pumpe Nummer 5 Wieso nicht Pumpe Nummer 4? Ähm Hacken Hacken, können wir noch hacken Hacken Wir werden gleich hacken Sauber Sauber Und Geschafft Was ist denn das? Was ist denn da jetzt ausgefallen? Ein Paprik Oh, wie süß Na, herzlichen Was hat man 140 Ach so Die Verbandskisten sind aus Ah, das ist schlecht Nieten habe ich noch ein paar Stroh bräuchte ich noch einmal Bohrtreibstoff Brauche ich mir auch noch ein paar So, das reicht Okay Halt Ah, das ist eine Sperre Gut, was ist hier? Aber ich muss jetzt alles ein bisschen durchgucken Der andere Typ hat schließlich genug Luft Hoffe ich mal Ah, und wenn nicht Ist mir auch egal Allein komme ich auch klar Oh, cool, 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 cool Ein Hacken Bot Ja Ja Juhu Komm, Kleiner Mein bester Freund Der Bot Oh, süß Boah Richtig gut getötet, ey Zack, bam Boom Oh, das Ding hat aber Durchschlagskraft Ja, leck mich doch mal einer Boom Den kann ich auch noch hacken Hab ich auch noch nicht gemacht Yes Jawoll Bohrtreibstoff Brauchen wir immer Brauchen wir immer Ihr Spritze Du verschwindest Und ich glaub, das war's zum größten Teil hier Yes Yes Was ist das hier? Nix Gut Damst du schon? Nö Dir geht's eigentlich ganz gut Ich hab dich vorhin ein bisschen angeschossen Oder? Da gilt's noch was Achso, die Waffe Okay Ja Hab ich untersucht Ah, ha, ha, ha Äh, Ascher mein ich Das ist ein Aschenbecher Ich rauch ja nicht Hab ich auch noch nicht gesagt Ich rauch nicht Ah, hier ist ein Tomat Hab ich noch nie Werde ich wahrscheinlich auch nie Ist ne Gäste Wir glauben an die Tochter des Lams Geheiligte Räderin Gesalbliche Mietungen Deren Blut mit unserem Blute Der Geist mit unserem Rechte Deren Leben mit unserem Leben Uns aus der Tiefe erhebt Niedere Versuchung überwindet Und erlöset uns alle Von dem Ego Das, äh, das aktiviere ich noch nicht Ich guck mich jetzt hier erstmal an Wir verschreiben uns dem Neuen Und Unbekannten Getragen von unserer gemeinsamen Kraft Und geführt von dem Lamm Ist ja gut Und wieso schwebe ich jetzt? Ah, cool Ich kann schweben Wieso kann ein Big Daddy eigentlich hüpfen Mit dieser 500 Kilo schweren Ausrüstung Die haben sich zu 30 Trecken Wir haben den ganzen Scheiß Ich hab EVE voll Na, warte, gleich hab ich EVE nicht mehr voll Scheiß Mauer geht kaputt Okay Was ist jetzt die Marsung Spicer kommt? Also Da werde ich jetzt mal Diesen Schalter hier drücken Diesen schönen roten Schalter Wo selbst die Steuern draufsteht Und Achtung Nicht drücken Diese Schalter ist mir die liebsten Oh mein Gott Hältst du mich für eine Tyrannin Delta Eine Tyrannin Die den Traum eines toten Mannes An sich reißen will Ach, leck mich doch Muss das jetzt auch noch sein? Die Stadt ist nichts Rapture muss sterben Damit Eleanor sich aus ihren Trümmern erheben kann Ist das blöd? Erlaube mir es dir zu demonstrieren Ja, damit Hör mir mit der Demonstration Euiaaii Eui Lil Läu überlastet die Pumpe Gleich stürzt alles ein Oh, das wird geil Ich hoffe, wir können jetzt kommt der Herr zum Base aufgelegt Und wenn ja Dann kriegen sie einen Sperr In ihrem schönen, hässlichen Kopf So schön hässlich ist der Oh, diese Wasseranimation Ist immer wieder geil Da dann Weil es was Ruhtes Na, ist er rüber Ich möchte, dass du dich nicht möchtest. Dieser bestialische Marsch durch Geschrei und Fenster. Das ist unsere Existenz. Oh, warte mal, habe ich das schon gehackt? Oh ja, jetzt gemütlich einhacken. Ich habe noch was dagegen. So, haben wir da noch was? Ganz in Ruhe. Ich habe ja keinen Druck hier. Wie ist das jetzt überhaupt kein Druck? Kein bisschen Phosphor-Schrot. Gut, habe ich noch mehr Dosenzulner gesehen? Habe ich die schon dazu? Nein habe ich jetzt schon. Wie da man raus ist. Ich habe ja überhaupt keinen Druck im Moment.